Es kommt jetzt eine Folge aus der Reihe Zwiegespräche mit Gott. Ich weiß nicht, wer von euch Gott kennt. Von hier bin ich es. Von hier ist es Gott. Zwiegespräche mit Gott, heute ein skeptischer Sympathisant. Na Gott? Na? Wir wollen eine Partei gründen, Gott. Schön. Schön? Na, dass ihr euch engagiert, dass euch das nicht gleichgültig ist alles, dass ihr das Heft des Handelns in die Hand nehmt und aktiv eure Umwelt mitgestalten tut. Naja, noch suchen wir nach einem Namen für die Partei. Wie wär's mit SPD? Gibt es schon. Oder was Christliches? Warte mal, wie wär's mit christlich, Soziale, ihr habt das auch schon Gott. Außerdem wollen wir keine christliche Partei sein. Wir wollen überhaupt keine religiöse Partei sein. Schade eigentlich. Wir wollen eine Partei sein, Gott, die sich von alle die Parteien, die es schon gibt, fundamental unterscheidet. Nicht schlechter als das. Nennt euch doch einfach die Grünen. Um deinetwillen, Gott. Hast du jetzt einen Witz gemacht oder was? Nee, wir dachten eher, wir nennen uns die Blauen. Blau ist auch schön, stimmt. Blau wie der Himmel. Blau wie das Meer. Ach, ich weiß noch, wie das war damals. Blau war ja die allerletzte Farbe, die ich kreiert habe. Die kam noch nach Ocker. Nach Pink kam die noch. Ich hatte der Sonne ja bereits die gelbe Farbe gegeben. Die Löcher im Weltall hatte ich schwarz gemacht längs, den Schnee weiß, die Blätter grün und die Liebe rot. Nur für das Meer und den Himmel hatte ich noch keine Farbe. Da habe ich ewig überlegt. Hin und her. Ich dachte erst, na, vielleicht sollte ich die auch gelb machen. Aber dann hätte sich die Sonne ja vom Himmel ja nicht mehr abgehoben. Und in Wasser hätte sie sich nicht spiegeln können, weißt du? Interessant, ja. Plötzlich fiel mir ein Hallo, wie wert, wenn ich dir einfach mal blau mache. Das war doch voll die gute Idee gewesen, oder? War bei uns ähnlich, Gott. Die anderen Farben, die waren ja politisch schon alle besetzt irgendwie. Rot, gelb, schwarz, grün, braun, grau, lila. Selbst Orange, das ist ja praktisch die Farbe von der Revolution in der Ukraine, war das. Da gab es eine Revolution. So was Ähnliches. Friedlich. Wie hier früher in diesem anderen Staat, war, wo Leipzig die Hauptstadt von war. Streng genommen war da Leipzig nicht die Hauptstadt von, aber ähnlich, ja. Die streiten sich jetzt aber alle. In Leipzig? In der Ukraine, Gott. Die Revolutionäre. Die eine mit dem Brotzopf um Kopf gewickelt und der andere mit den Namen in Gesicht. Charles Bukowski ist tot. Er soll ja viele getrunken haben auch. Alkohol und sowas. Das will mir übrigens absolut nicht in den Kopf. Dass ihr meine schöne Farbe Blau dazu missbraucht, den volltrunkenen Zustand eines Menschen zu beschreiben. Hast du da nicht Schiss, dass ihr mit eurer neuen Partei vielleicht den Säufern zugeordnet werdet? Wir haben nicht gegen Säufer, Gott. Aber das gibt ein viel schlimmeres Problem. Ich weiß, der Nahostkonflikt. Den meine ich ausnahmsweise mal nicht, Gott. Sondern die Blauen. Die Partei, die Blauen. Die gibt es auch schon. Nein! Doch. Nein! Das ist ja eine Katastrophe für euch. Und was macht er jetzt? Mit den ganzen blauen Fahnen? Mit den Winkelementen? Die Mitgliedsausweise? Die Luftballons? Die Schals, Gummibärchentüten, Kondome? Wir haben so einen Schrott nicht, Gott. Wir sind Libertär. Ach, kick an.
Und da bist du noch stolz drauf, oder was? Geht so. Auf jeden Fall habe ich schon eine neue Idee für einen Namen. Lass mal raten. Die Oliven? Die karierten Gott. Farben sind rot. Jetzt kommen Muster. Muster, ja. Absolut. Das karierte Zeitalter ist angebrochen. Das, worauf alle gewartet haben. Halleluja. Na, wenn du dir da mal nicht täuschst. Unsere Verantwortung für uns verbietet es uns, uns zu täuschen. Kariert quatschen habt ihr anscheinend schon gelernt. Ist angeboren bei mir. Tschüss Gott. Tschüss. Ach Gott? Ja? Wenn du bei uns mitmachen willst, ja? Lass mal. Vorerst bleib ich euer skeptischer Sympathisant. Ja, danke.